Let's see. Draussen. Nein, ja. Alter, ich bin im Auto geflogen. Ich habe nichts gedrückt, du bist so heftig gegen den Zeug gefahren, das hat mir alles Ja, ich meine, ich kann ihn umfahren. Oh, you touch my tra-la-la. Nein, Ja, oder? Wieder nur Scheiße. Und ich mache Polonaise. Machen schon Polonaise. Ich weiss nicht, ob sie mitmachen. Ja, schau mal. Ja. Machen Sie mit? Wir machen Polonaise, es läuft. Läuft's. So, jetzt müssen wir, Kollege Taktik, du sagst, wo wir abspringen. Mich hat's rausgehauen. Was ich jetzt rausgehauen? Nein, nicht dein Ernst. Wieso hat sich rausgehauen? Okay. Eben, ich bin neu gestartet. Das Spiel hat neu gestartet. Nein, ah. Mich hat's oft rausgehauen. All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces. Spinnst Ja, du? warte mal noch schnell, vielleicht komme ich wieder rein. Warte, kommt noch nicht. Aber ich sehe dich da unten noch fliegen. Seh dich Kommt noch nicht. Bist schon am Ich bin schon Kumpeln? gumpet, sorry. Aber bevor du das gesagt hast. Hörst du mich noch? Ja, ich höre dich. Ich höre dich sehr gut. Okay, gut. So, euch immer Tab drücken, gell? Nein, nicht mehr tappen. Immer Tab. Ich tapp nicht mehr. Ja, Tab nimm. Gut. Ah ja. Ich bin nervös ohne dich da allein. Das geht gar Ich glaub dir das gern. nicht. Das ist wie, du hast mich allein in der Hölle zurückgelassen. Wette da oben nach Klepfzen jetzt, weißt du? Der hier. Bitte töt mich, bitte. Bitte töte mich! Bitte töte mich! Aber das davor war nur Pillenpalle gewesen, gell? Jetzt müssen wir dann schauen, dass wir den hier. Ja. Ja, hä? Ach du Scheiße. Jetzt komme ich dann wieder nervös. Jetzt brauche ich wieder einen Schluck Wein. Hey, weißt du, wie lustig, wenn ich der Mutze oder der Freddy über den Haufen schiesse? Weißt du? Ja, das wäre lustig. Ich schaue jetzt eben, wer grad stirbt. Da einen sind's links, da kannst du rausschauen. Ah, siehst du Da einen siehst du sie schon. Das triffst du nicht. Ja, triffst hör noch, nicht. hör Oh, noch. was? Ohne links, ohne links, ohne links. Ja. Ohne links. Orange. Da schießt Basler! Fucking hell, nein. Nein, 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 nein. Die Runde geht jetzt darum, um was wird die. Wo bist du jetzt? Der, der gönnt, gönnt. Aha. Was ist denn, wenn jetzt uns zerfleikst, dann was? Ja, nicht das, dann machst du bei der nächsten Runde wieder mit, oder? Aha, ah, du wärst schon alle Runden. Das wäre ja nicht weniger, ja. Geht ja nicht so blöden Scheissdreck wie Halbfinale und Kacke. Ja. Bolognese! Du wieder der Initiator. Nicht der Oppan Bolognese Gangnam Meister. Style. Gangnam Style. Bolognese! Oppan Ich schon viel Gangnam Style. hinterschickt. Warte, ich schau grad schnell. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Oh, jetzt kommt der andere vor mir, ja, hier. Fahr doch mal hier über in einer anderen Hütte an. Hä? Vis-à-vis von dir. Ist gut. Nicht, dass du verklipfst, gell? Hä? Okay, warte, ich brauche noch eine Waffe. Soll ich fahren, bist du sicher? Bitch, get out the way. Get out the way, bitch. Get out the way. Move, bitch. Get out the way. Get out the way, bitch. Get out the way. Ja. Ich habe einen Uzi und einen AK. Okay, immerhin. Jetzt. Nein, jetzt sitze ich Hinterschick drauf. Ich will doch gar nicht Hinterschick drauf sitzen. Elender Sessreck. Wir brauchen eine Tic-Tac-Taktik. Nur schiessen, wenn nötig und wenn, dann drei. Dafür habe ich First Aids und Energy Drinks. First Dates, du bist auch so First Date. First Date. Warte, wo ist überhaupt die. Die Zone ist ja voll am Arsch. Ja, richtig. Wir müssen da Ich unbedingt weiss, ja. rüberkommen. Ja. Scheiße, hier hilft. Der Korb ist wie Beton hier. Warte, warte, da kommt er aus dem Fenster hier. So geil. Gut. Go West. La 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 la. Hier brennt etwas, ist das normal? Ja. Ja. Wir nehmen da vorne den Jeep. Oh, lieber Gott, Wer ich vertraue auf meine Fahrkünste. Ja. Achtung. Kicker, das wird höher doof, der reg ich mich auf. Oh, der Mutze schaut zu. Ja, hoi Mutze. Hallo, Mutze. Also, jetzt haben wir offen gerade. Ja. Hallo. Hast du vielleicht noch 9er Mun? 9er Mun, ich schaue grad. Ja. Gibst du mir die? Ja. Danke, bist ein Schatz. Ja, ich dich. I will remember you. Will you remember me? Oh, Scheiße, ich bin hinten eingestiegen. Kannst du schon anhalten? Du bist sogar als Beifahrer gekommen. Hast. Kannst dir grad gut ins Viertel stecken. Ja, das ist ja gesund. Das ist ja. Mit Vaseline. So, ey, Obsche. Es ist schon krass, dass die wirklich 100 Leute anbringen da. Sind so, ja, 50 mal 2, ja. Ja. Wirklich cool. Richtig cool. Schafft das mal, weil wir sind ja schon mal glücklich, wenn wir überhaupt das dritte können streamen. Ja. See me rolling, they hating. Sprung, Achtung, Ui. hab dich. Gut. Oh, Tschüss. oh, da vier von Nordosten. Von Nordosten. Achtung. Da eine Herr, andere Seite. Ja, warte, 55, oh, warte, 55. 155. Oh, 155, sorry. Ja, beim Baum. Gut. Mit den Blättern. Dort hinten steht er. Nix, gut. Da noch ein bisschen ablenken. Sehen noch, ja. Nein! Nein, ich habe noch getroffen. Ich habe noch getroffen, aber ich lieg. Ich lieg. Nicht mehr tappen. Nicht tappen. Nichts drücken. Nicht tappen wie die Deppen, hä? Deppen tappen. Was hat er gesagt mit tappen? Ja. Einfach die Tab-Taste? Nicht die Tab-Taste. Ja, das darfst du nicht machen. Das darfst du eben nicht machen. Gut, nicht die Tab. Wo ist der Walschi? Wo haben wir den Karren? Ja, aber da, wo der andere drauf schießt. Wir sind voller Scheiße. Siehst du, der Schürer blöd parkiert. Wer jetzt? Er ist da vorne, hat zwei. Ja. Ah, Scheiße, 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 Scheiße. Sobald aus der Mühe äußer kommst, bist du tot, Kollege. Sag's dir. Ist nicht so geil. Warte, warte. Sollen wir es probieren? Warte, Triffst du ihn? Ja, ich habe noch getroffen. Nimm etwas zum Heilen. Warte, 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 warte. Ich kann nichts zum Heilen. Ich kann noch genau visieren. Er ist voll am Arsch. Ja, einfach nicht sterben. Nein. Wir geben uns Mühe. Team Härte Bärte, Bruder. Erte Berte! Komm, Wir sollen noch ein bisschen locken, indem wir das Fahrzeug holen. Ja. Hä? Warte, warte, er. Nein! Der Wichser! Ah, ich habe etwas zum Heilen. Tu dich heilen, tu dich heilen. Ich habe nichts zum Heilen. Ich kann einen fucking Energy Drink. So eine Scheiße. Nein, ich einfach abballern. Oh, ich glaube hier, ja. Nein, ja. Alter, ich bin aus dem Auto geflogen. Ich habe nichts gedrückt, du bist so heftig gegen den Zeug gefahren, das hat mir alles Ja, ich meine, ich kann ihn umfahren. Walliser! Jawohl, komm, bist du drin? Bist du drin? Ja, Gut. ja. Jetzt Ich bin wird's im ernst, Flugzeug. gell? Woher kommt's? Jetzt wird's ernst. Okay, komm. So nehmen wir Jock, so nehmen wir Jock, so nehmen wir Jock. Drück. Ja, klar. Ihr Potenzer! If you want me, let me down. Ich drehe mich nur um und sehe zwei so und schieße. Oh, fucking hell, fucking hell. The life to take me away from you. Scheiße, gelandet sind wir, egal. Nein, ich lande jetzt am Bäum. Ja. Ich bin im Bäum. Bin down. Bin down. Heal mich bitte, Hergi. Komm mal. Oh, mich hat Joy, mich hat Joy, mich hat Joy. Okay, gut. Fucking hell. Fuck! Tschüss. Ja, ciao, Schöne. Ciao, Schöne. Ja, 8 4, ja, das ist blöd gelaufen. Ich habe kein Visier, nichts gehabt.